Mann, jetzt ist der weiße Hai wieder in seinem Trainingspool. Steh für Krieg wie ein abgetrennter Hähnchenfuß, bring Pazda impulsiert dein Penisblut, scheiß auf den Dirtili-Gürtel, nach dem Battle krieg ich ein Tränen-Tattoo. Mann, das Einzige, was mir noch schadet, ist der Haze-Konsum. Ich frag mich, ist die Welt genug? Denn, Bro, ich bleib der Beste hier, der King, der Champ. Mann, ich bin, don't let the label label you. Denn das Schlimmste an deinem Sound, Digga, das kommt jetzt. Denn auf dem ganzen Album ist nicht eine einzige Line im Takt gerappt. Dass er das beim Aufnehmen keiner sagt, tut echt selten weh. Also entweder ist dein Produzent ein sarkastisches Arschloch, oder er heißt LBB. Und während sich andere hier musikalisch entwickeln, läuft das bei dem Trottel falsch rum. Jamie so, na, Onbeat Battle. Und du so, nee, Offbeat Album. Und du so, nee. Und du so, nee, Offbeat kommt Hellen eine LBB. Au", nein. Ja. Da altri hat es gesessen. Ichsche dirile dir Micke. Und du so, nee. Vielen Dank.